Schon gleich, oder was? Oh, ist das Ding, oder was? Fatal. Gibt's Anarchy Akers auch wieder, oder was? Hab ich noch net gesehen. Oh Mann, wenn ich net bauen kann, bin ich aufgeschmissen, ich geh aufs Haus. Das Haus ist größer. Gott sei Dank hat die scheiß Roboter jetzt weg. Ja. Ja, die haben's zum Schluss auch schon aus, oder? Ja, im Haus auch noch, was tun jetzt? Fix. Ich geh in den Schuppen da hinten. In den Schuppen geh ich rein, okay. Da. Ich hab mich auch abtreiben lassen. Fancy Farm. Ich kann net bauen, Alter. Scheiße, Alter. Ja, jetzt hab ich Fisch fressen. Ah ja, aber. Hast du Angel? Ich hab Angel. Ist da Wasser, oder was? Ja. Da haben Waffen, da kannst du mal Waffen ausziehen. Krass. Da kann man reinziehen. Auf die Taste, wo du ausschmeißt. Alter, was geht da vorn? Wo? Da vorn am Wasser, da haben wie die Britschler. Da gehen wir hin. Hinwerfen. Weit komm ich nicht. Und morgen geh ich zum Angeln, ne? Das weiß ja jeder. Aber da muss ich hin. Da geht etwas. Da geht was. Alter. Was dann? Hast du einen Biss gehabt? Was ist? Flosse hab ich gefangen. Verhaut wie ein Praktikant, oder? Jetzt. Was ist denn das? Erschossen von hinten. Ich hab einen Fisch, Alter. Den hab ich gefangen. Ja, aber was tu ich mit dem? Friss ihn zusammen. Ich kann nix tun mit dem. Ich kann nix tun. Du hast noch mehr angefangen. Jetzt hab ich zwei Fisch. Brauchst du einen Mini? Da ist. Ah, du hast schon. Was tut man mit den Fisch? Die kannst du fressen, wenn der Energie abgeht, glaub ich. Ah, okay, ja, dann nehm ich nochmal mit. Ja, jetzt hab ich Autolaufer drin, jawohl, passt. Jetzt holen wir uns die Burschen, ne? Und bauen geht auch wieder, oder? Ja. Mini-Kühe stacken uns das. Ja, ja, holt man den noch. Da schauen wir den Busch, oder? Irgendwas auf zweiten. Was, das ist der Busch? Gibt der das noch? Du Lebensmedaille. Da ist eine Kiste. Das haben wir irgendwo, gell? Alter. Ah, das brauch ich nicht. Kannst du. Ah, die waren schon mal irgendwann da, ja. Oh, Slurpee. Ich hab zwei Pumps, Alter. Brauchen wir nicht der Sturmgewehr, das weiß ja jeder. Nochmal ein Pump, fix. Aber das Kisten automatisch aufmachen, das Halten, das muss ich noch einstellen. Dass du nicht draufbleiben brauchst. Und? Alter, jetzt bin ich im Busch. Ach so, dieser Heihaufen. Komm mal rein. Ah ja, genau. Das steht da. Noch mehr Angel. Da waren schon. Die Angel haben's liegen lassen. Oh, ich hab ein Sturmgewehr. Passt. Da gibt's wieder fette Bies. Dann weiß ich nochmal ein, was herum. Bist du noch hinten da? Du bist noch hinten. Ich hab nur mal den Wahnsinnsfisch fangen müssen. Na, Zonekämpfer, gell? Oh ja, okay. Ah, mir taugt das schon, die Karten. Das ist schon oldschool. Ja, das gefällt mir auch bisher recht gut. Da ist noch Kisten. Beere. Oh, blaue. Oh, die ist halt. Hast du Verbände dabei? Nein, nein. Nur mein kleiner Slurpee. Ja. Weil ich hab Verbände auch noch. Ja, müssen wir in Kisten, da müssen wir in Zone rein. Da ist auch noch Kisten. Jetzt haut's hin, jetzt haut's hin, Leute. Was das mit der Kiste nervt mich noch ein wenig. Muss ich ganz ehrlich sagen. Was war das? Was? Ich weiß nicht. Da ist auch noch Kisten. Holen wir noch schnell. Minis. Kann ich mitnehmen. Das waren nur Kisten. Aber wir müssen mal los. Müssen wir gehen. Ja, die Map muss ma halt aa erkunden noch. Das is aa e Riesenthema, is die groß. Das is sehr cool. Ja. Da is e kleine Pump. Ja, das is schon. Oh, da is e Kampf gewesen. Da is e blaue AR. E normale? Ja. Korb, ja, die brauch ich. Scheiße, das war nicht. Ja, is wurscht. Oder schießt einer? Aber net auf uns, glaub ich. Zone kimmt. Fuck. Oh, vor uns lauft einer. Ja, da, Banane, Banane. Baut aa net. Ah, ich hab noch net getroffen. Ich hab noch zweimal getroffen. Hab noch, glaub ich. Oh, von links werd ich beschossen. Von links. Hinter der Zone, oder was? Zwei Leut. Hinter der Zone. Ja, ich seh's, ich seh's, ich seh's. Ich geh schnell in die Zone. Seh's nimmer. Ah, da kommen se. Fette Hits, der is weiß. Ja, der is down, der is down. Genau. Der is weiß. Trifft mich voll. Oben. Jawohl. Da haben wir schnell Minis. Verbände. Oh, jetzt haben wir schon wieder so weit. Ich hab e großes Medipack, ja. Okay. Hab ich gedroppt. Den Fisch hab ich auch noch, wenn ich jetzt weg. Lieber MP mit. Sechs Minis hab ich auch noch, ja. Wo is denn die MP? Ah. Ja, ich hab auch noch Minis. Ah, wenn alle Gegner so warten. Das wär schön. Hätt ich auch mehr Schuss. Ah, da vorn e Boot. Wo? Markier. Irgendwo da. Okay. Ja, müssen wir aber in Zone, weil dann kann man schwimmen auch, gell? Das is ewig weit, das, die kommt schon wieder. Ach, leck. Auch noch e paar Gatten drin in dem Truck. Da drüben sind Feinde. Ja, ich bin rechts, ja. Die steigen ins Boot. Ich seh's net. Ich schwimm. Schießt du auf die, oder was? Ja, ich schieß auf die, die Hand. Ja. Ich seh's net. Zone kimmt, gell? Ja, ich bin unterwegs. Ich glaub, die können wir da laufen, oder? Ich hab fast kein Material mehr. Hast du noch was zum Healen? Nur noch drei Slurpees, drei Minis. Scheiße, die Verbände hab ich auch liegen lassen. Ja, jetzt kannst du schon laufen, glaub ich. Du musst straight laufen. Du musst straight laufen. Trampo gibt's net, oder? Glaub ich. Das kommt erst später wahrscheinlich. Und da hinten is auch ein Fight. Ah, ich seh Feinde vor mir. Links neben mir. Dann haben die auch in der Zone. Die müssten ganz knapp in der Zone sein, ja. Warte, ich hol mir die Kisten. Vielleicht haben Verbände drin. Ja, nimm die Verbände mit. Wo is mein Sniper da? Okay. Scheiße, jetzt kriegt's mich. Ich macht noch net so viel Schaden. Ich bin drin. Hast du noch dein Fisch? Nein, Fisch hab ich nimmer. Aber ich hab Verbände, aber die helfen da wahrscheinlich aa nix. Da hinten, Hans. Ah, das bist du? Okay, du bist da hinten. Nein, ich bin da hinten. Ja, du hast einen Chugger gehabt, oder wie hast du da voll gemacht? Ja, nein, der hat ein Ding gehabt. Medipack und Big Slurpee hab ich da gefunden. Okay. Ah ja, ich sieh's vor mir. Da sind vielleicht zwei Teams, die, wo ich grad hingeschossen hab, werden auch von jemand anders beschossen. Ja, die kann man nicht ducken. Jetzt haben wir das wieder. Jetzt weiß ich auch, warum, dass das nicht geht. Ja, da sind zwei Teams. Bleiben wir da, oder was? Oh ja, oh, knapp. Da steht einer mitten am Feld. Alter. Ja, da connectet mir nix. Genau auf den Hugel, viere, oder? Der ist weiß. Down. Einer ist down von denen. Wo ist der andere? Weißt du das? Na. Ich hol mir den Loot. Weiter oben am Berg halt noch. Blaue Pump. Oh, Biggie. Ah, okay. Kannst du Minis noch? Ich nemm mal en Biggie, hau meine Biggie. Ah, passt. Ich komm nicht hin, ich komm nicht ducken. Meine Fresse. Irgendwas stimmt da nicht. Bearbeiten kann ich auch nicht. Leck mich doch am Arsch, ist das eine Scheiße. Das kann ich jetzt hier noch mitnehmen, ist da noch ein Sniper da drin? Da oben, da, da, da. Das ist knapp. Meine Fresse, was hat mich wieder da, hä? Komm ich nicht ducken. Zone kommt so langsam, gell? Ja. Dann müssen wir rauf, das hilft uns nix. Ah, genau. Alter, der campt. Der steht mit dem Rücken da. Wahnsinn. Gehen wir da so links ein bissel. Wir haben bloß noch acht Teams. Ich seh zwei Leute mit dem Rücken, sonst hinter dem Busch da. Ja, ich seh's schon. Aber ich geh jetzt da um die Zone her. Aber von hinten darf keiner mehr kommen. Doch, da unten haben sie sich fett eingebaut. Ah, ja, so. Siehst du's? Aha. Was machen wir? Gehen wir zum Haus oder was? Ja, gehen wir hoch, mischen wir da ein wenig mit. Mischen wir da ein wenig mit. Granaten warten geil. Warten geil, ja. Komm, wir. Oh, jetzt geht. Ja. Ich geh auf das Haus auf, ja. Mein Gott. Ah, schauen wir gleich, dass wir in die Zone gehen. Ja, genau. Gehen wir gleich zur Zone. Ist das Salty oder was? Ah, die haben schon wieder einen Granatwerfer. Ich hab 400 Steine, komm gut dran. Gehen wir da am Rand oder was? Ja. Oder da auf den Hügel? Vor mir. Auf den Hügel. Das sind jetzt die anderen, wo sie unten so heftigst eingebaut haben. Ja, die werden gleich ein Zonenproblem kriegen, wenn sie nicht weitergehen. Da ist ruhig. Achtung, da sind Feinde unter uns. Ui, ja, genau. Sein Kollege ist 100er Hit auf seinen Kollegen, der ist links daneben, neben dem Zaun. Okay. Ja, haben wir auch getroffen. Kommen wir da von hinten noch? Nein. Ich kann, also das mit dem Bauen hat noch nicht bei mir. Ja, ja. Bauen sie die auf, die bauen sie auf, Alter. Aha. Robern. Nice. Jetzt kommen die anderen. Oh fuck, Raketenwerfer. Oh, der ist weiß. Ja, hinter uns. Ich geh runter noch. Alle Seiten, Alter. Wo, die fighten aa noch? Der ist weiß. Ah, fuck, da ist er. Scheiße. Oh, das sind die letzten. Wiederbelebt, der Depp. Nein, Pumpgun. Jawohl. Alter! So schaut's nämlich aus. Geil. Obwohl ich net ducken kann. Nice. Das beide noch mitgenommen. Jetzt glaub ich, haben wir was gekriegt. Jetzt haben wir EP gekriegt.